السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich über einige Gefährten aus der Schlacht von Badr berichten. Der erste unter ihnen ist Hazrat Amir bin Rabia. Seine Familie war unter der Schutzherrschaft der Familie von Hazrat Umars Vater Khattab. Deswegen hieß er auch zu Beginn Amir bin Khattab. Aber als der Heilige Koran gebot, dass man seinen Namen nicht ändern sollte und die Familien nicht umgeändert werden können, wurde er Amir bin Rabia genannt, aufgrund seiner eigenen Familie. Und für diejenigen ist es eine Lehre, die ihre Kinder adoptieren, Kinder ihrer Verwandten adoptieren und bis zum Erwachsenwerden überhaupt nicht wissen, wer ihr Vater ist. Und auch die Ausweise und Reisepässe, dort steht nicht der Name des echten Vaters, sondern desjenigen, der adoptiert hat. Und später gibt es dann manchmal Probleme deswegen. Dann schreiben Menschen Briefe, dass man dies und jenes tun soll. Deswegen sollte man immer gemäß dem Gebot des Heiligen Koran handeln. Außer für diejenigen Kinder, die von Behörden oder von verschiedenen Kindereinrichtungen adoptiert werden oder von dort kommen und über ihre Eltern nicht gesagt werden kann, wer sie sind. Das ist eine andere Sache. Nach dieser Erklärung möchte ich über diesen Gefährten weiter berichten. Er war also mit der Familie von Hazrat Umar, hatte er eine Bindung und bis zuletzt gab es eine Freundschaft zwischen Hazrat Umar und Hazrat Amir. Er war einer der ersten Gläubigen, als er den Glauben annahm. Bis dahin war der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam noch nicht in Dar Arqam, um Zuflucht zu finden. Hazrat Amir war mit seiner Frau Layla nach Äthiopien ausgewandert und kam dann nach Mekka zurück. Und mit seiner Ehefrau wanderte er nach Medina aus. Hazrat Amir bin Rabias Frau war die erste, die nach Medina auswanderte, die erste Frau, das ist ihr Vorzug. Er nahm bei der Schlacht von Badr und allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Er starb
in der 32. Hijra. Er war von dem Stamm Ans. Hazrat Amir berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu ihm sagte, wenn einer von euch ein Janaza sieht und dort nicht mitgehen möchte, dann soll er zumindest aufstehen, bis dieses Janaza vorbeigefahren ist oder auf den Boden gesetzt worden ist. Hazrat Abdullah bin Amir berichtet über seinen Vater, dass er eines Nachts betete. Das war die Zeit, als die Menschen in einer Fitna waren und die Fitna begonnen hatte und die Leute gegen Hazrat Usman radhiyallahu anhu waren und ihn verspotteten. Er sagt, dass er nach dem Gebet schlief und im Traum wurde ihm gesagt, steh auf und bete zu Gott, dass er dich erlöst von dieser Fitna, von der er seine frommen Menschen befreit hat. Hazrat Amr bin Rabia stand auf und betete danach dafür und danach wurde er krank und konnte nicht aus dem Haus. Er starb im Haus und sein Janaza ging raus. Allah hat diesen Weg für ihn geschaffen, um ihn von der Fitna zu befreien. Hazrat Amir berichtet, ich war während des Tawaf mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und eine Schleife des Schuhs des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ging kaputt und er sagte zum heiligen Propheten, O Prophet Allahs, geben Sie mir dies, damit ich es repariere. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, nein, ich möchte nicht besser behandelt werden. Und das mag ich nicht. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tat alles bis dahin selbst. Ein Mensch war ein Gast von Amr bin Rabia und er sorgte sich um ihn und legte ein gutes Wort beim heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam für ihn ein. Dieser Mensch ging vom heiligen Propheten zu Hazrat Amir und sagte, ich habe ein Tal von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verlangt, das Schönste überhaupt. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat es mir gegeben und ich möchte, dass ich einen Teil davon ihnen gebe, das ihnen gehört und ihren Nachkommen. Hazrat Amir sagte, ich brauche dieses Stück nicht, denn heute ist eine Sura offenbart worden, die uns die Welt hat vergessen lassen, und sie lautet Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Das bedeutet, für die Menschen ist ihre Abrechnung nahe und trotzdem kümmern sie sich nicht darum und sind verloren in der Welt. Die Gottesfurcht, das war die Gottesfurcht dieser Menschen, dieser leuchtenden Sterne, das waren die Menschen, die in der Tat den Glauben der Welt vorzogen. Von Hazrat Amir bin Rabia wird berichtet, dass Zaid bin Amr sagte, ich habe mein Volk bekämpft, ich habe Abrahams Religion angenommen und wartete auf einen Propheten aus der Nachfolgerschaft von Abraham, der Ahmad heißen sollte, aber ich glaube, dass ich ihn nicht sehen werde. Ich glaube an ihn und ich bezeuge, dass er ein Prophet ist. Wenn ihr ihn seht, dann grüßt ihn von mir. Ich zeige euch solche Kennzeichen von ihm, die nicht verborgen sind. Er ist lang, seine Haare sind von mittlerer Größe, er wird rötliche Augen haben. Zwischen seinen Schultern gibt es ein Siegel, er wird Ahmad heißen. Er wird in Mekka
geboren werden und dort sein Prophetentum verbreiten. Das Volk wird ihn vertreiben und seine Botschaft nicht mögen und dann wird er nach Yasrib auswandern. Dann wird er siegen. Ihr sollt nicht euch betrogen fühlen. Und ich habe den Glauben Abrahams gesucht und alles gesucht. Ich habe unter den Juden und Christen und Feueranbetern allen gefragt und sie haben mir gesagt, dass dieser Glaube da ist und sie haben mir diese Kennzeichen genannt, die ich euch genannt habe. Und danach wird es keinen Propheten geben. Hazrat Amir sagte, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erschien, erzählte ich ihn über Zaid, der dies gesagt hatte. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ich habe ihn im Paradies gesehen. Er war im Paradies beschäftigt. Es wird kein Prophet kommen, das heißt nicht, dass, weil der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in seiner Gemeinschaft ein Prophet vorhergesagt hatte, die stimmt. Das heißt nur, alle, die kommen werden, jeder, der kommt, er wird keine neue Scharia bringen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist der letzte gesetzgebende Prophet und er wird in seiner Knechtschaft kommen und das lernen wir aus dem heiligen Koran und den Ahadith. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Amir mit Hazrat Yazid bin Nasab verbrüdert. Hazrat Amir bin Rabia hatte nach einige Tage nach Hazrat Usmans Märtyrertum verstarb er. Der zweite Gefährte ist Haram bin al-Han. Hazrat Haram bin al-Han gehörte dem Stamm der Ansar Banu Adi bin Najjar an. Sein Vater hieß Malik bin Khalid. Hazrat Haram bin Milhans Mutter hieß Malaika bin Malik. Sulaim war seine Schwester, welche die Frau von Abu Talha Ansari und Mutter von Anas bin Malik war. Seine zweite Schwester war Haran, die Frau von Abu Ubadah bin Samit. Hazrat Haram bin Milhan war der Onkel von Hazrat Anas und während der Schlacht von Badr und Uhud beteiligt und am Tage von Behri Mauna starb er. Hazrat Anas bin Malik berichtet, dass einige Menschen zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kamen und sagten, schicken Sie solche Männer mit uns, die uns den Koran und die Sunna lehren. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte 70 Gefährten der Ansar, die den heiligen Koran rezitieren konnten. Darunter, sagt er, war auch sein Onkel Haran. Diese Männer rezitierten den heiligen Koran und gaben Dars und lehrten. Am Tage brachten sie Wasser in die Moschee und Holz aus dem Wald und verkauften dies und kauften verschiedene Dinge davon für die Menschen. Haram bin Ilhan über das Ereignis in Behre Mauna habe ich vor einigen Monaten in einer Khutbah Jumma berichtet über Behre Mauna und habe es mehrmals schon berichtet. Darüber gibt es einige Überlieferungen von Bukhari, die ich präsentieren werde, die ich noch nicht präsentiert hatte. Hazrat Anas bin Malik überliefert, als Haram bin Ilhan in Behre Mauna mit einem Speer getroffen wurde, nahm er sein Blut in seine Hand und spritzte es auf sein Gesicht und sagte, Fusto bi Rabbika, aber ich schwöre bei dem Gott der Gabe, ich bin am Ziel angelangt. Hazrat Anas radhiyallahu ta'ala anhu überliefert, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, einige Menschen aus einigen Stämmen kamen zu ihm und sagten, wir haben den Islam angenommen und sie baten um Hilfe gegen ihr Volk. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam half ihnen mit 70 Gefährten. Hazrat Anas sagt, wir nannten sie Qari. Sie holten Holz am Tage und abends, nachts beteten sie. Diese Männer nahmen sie mit. Sie kamen nach Behre Mauna und misshandelten sie und töteten sie.
der heilige Prophet sallam, 1 Monat lang und einige Überlieferungen sagen 40 Tage lang stand er im Gebet und betete 40 Tage lang für diese Menschen. Hazrat Anas überliefert, als die Qadis getötet wurden, hat der heilige Prophet sallam einen ganzen Monat lang gebetet, stehend. In einer anderen Überlieferung von Bukhari heißt es, er sagt, ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht gesehen, dass er noch länger über jemanden bekümmert gewesen wäre. In einer anderen Überlieferung heißt es, also hat Anas überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach dem Ruku 1 Monat lang diese Praxis hatte, dass er gegen die Banu Sulaim betete und er sagte, 40 oder 70 Qadis hatte er zu den Götzendienern geschickt und diese Stämme töteten sie, obwohl es einen Vertrag zwischen ihnen und dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gab. Und Ibn Hisham überliefert, Jabbar bin Salma, der mit Amir da war, überliefert, ich habe den Islam angenommen, weil ich ein Speer zwischen der Schulter von einer Person tat und dann sah ich, wie dieser Mensch sagte, Fustu bi Rabbil Kaaba, ich habe mein Ziel erlangt, ich schwöre bei der Kaaba. Und ich fragte mich, wie ist er erfolgreich gewesen? Habe ich ihn nicht getötet? Und Jabbar sagt, ich fragte ihn später über seinen Spruch und die Leute sagten, dass er stolz war, dass er den Märtyrertod starb. Jabbar sagt, ich sagte, sicherlich ist er vor Gott erfolgreich gewesen. Das waren die Menschen. Über 2, 3 Gefährten gibt es solche Wörter, die überliefert wurden. Das waren Menschen, die ihr Ziel, das Wohlgefallen Allahs als Ziel hatten und weltliche Erfolge nicht ihr Ziel waren. Und aufgrund dieser Absicht hat Allah ihnen über sie gesagt, dass Allah mit ihnen zufrieden ist. Während Behri Mauna beteten die Gefährten zu Gott, Allahumma balligh anna nabiyyana, anna qad nakinaka, farazina anka, warazita anna. O Allah, sage dem heiligen Propheten, wie es uns geht. Wir haben dich getroffen, du bist mit uns zufrieden und wir sind mit dir zufrieden. Hazrat Anas überliefert, Hazrat Gabriel a.s. kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und gab ihm die Botschaft, dass seine Gefährten zu Gott gegangen sind und Allah mit ihnen zufrieden ist. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib berichtet über dieses Ereignis, dass die Ereignisse von Behri Mauna und Raji zeigen, wie viel Neid und Hass die Araber gegen den Islam und die Muslime hatten. Diese Menschen lügten und verleumdeten die Muslime und die Muslime, obwohl sie sehr wach waren, konnten aufgrund ihres Gläubigseins und ihrer Gutmütigkeit von diesen Menschen reingelegt werden. Das waren Menschen, die beteten, das Namaz Tahajjud verrichteten und arm waren, die von diesen Menschen gerufen wurden, um den Glauben zu lernen, aber danach töteten, als sie als Gast zu ihnen kamen. Mit einer Tyrannei und Barbarei töteten sie. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte großen Schmerz wegen diesen Ereignissen. Aber er bekriegte sie nicht, er bekämpfte sie nicht.
Als er die Nachricht bekam, 30 Tage lang betete er morgens jeden Tag mit großer Inbrunst gegen diese Stämme, Banu Ayyan und diese Stämme, und betete: O mein Herr, sei barmherzig mit uns und halte die Feinde der Muslime auf, die mit Hartherzigkeit unschuldige Muslime töten. Auch heutzutage wird Allah nur durch Gebete uns beschützen. Allah ist es, der sich dieser Menschen annimmt und für uns beschützt. Hazrat Sa'd bin Khawla war ein Gefährte, und er war für viele ein befreiter Sklave, und er nahm den Islam an und gehört zu den ersten Muslimen. Er ging zum zweiten Mal nach Äthiopien. Hazrat Sa'd bin Khawla wanderte von Mekka nach Medina aus und übernachtete bei Kulsum bin Hism. Ibn Ishaq Musaqba hat ihn unter den Badr-Gefährten genannt. Als Hazrat Sa'd bin Khawla an der Schlacht von Badr teilnahm, war er 25 Jahre alt. Er nahm an Uhud, Khandak und Sulh Hudaybiyah teil. Hazrat Sa'd radhiyallahu anhu war der Mann von Sulayha Asmaiyya. Er starb beim Hujjatul Wida. Nach seinem Tode wurde eine Tochter von ihm geboren, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte zu seiner Ehefrau: Nach dieser Geburt darfst du heiraten, wen du willst. Und über den Tod bei der Hijjatul Wida gibt es nur Tiberi, die eine andere Meinung haben. Er sagt, dass er vorher schon gestorben ist, sonst sagen alle, dass er an diesem Tage gestorben ist. Ein Gefährte, Hazrat Abu Haysam, Hazrat Abu Haysam bin At-Tayyihan Ansari, hieß Malik, aber er wurde als Abu Haysam bekannt. Seine Mutter Layla bint Atiq war von Baliya-Stamm, und viele ordnen ihn dem Stamm aus zu, die von Banu Asham beschützt wurden. Muhammad bin Umar sagt, dass Hazrat Abu Haysam radhiyallahu anhu während der Zeit der Jahiliya auch nicht die Götzen anbetete, sondern diese verschmähte. Hazrat Asad bin Sarara und Abu Haysam waren der Einheit Gottes, hingen der Einheit Gottes an und nahmen den Islam an. Vor der Bai'at-Ula, gemäß einigen Überlieferungen, als Asad bin Jarara von Mekka nach Medina kam und Muslim wurde, war Hazrat Abu Haysam derjenige, den er einlud. Da er bereits auf der Suche nach dieser Religion war, nahm er sofort den Islam an. Und bei der Bai'at-Ula gab es eine 12-köpfige Delegation, die nach Mekka kam, und er war dabei. Er kam zum heiligen Propheten und machte das Bett in seiner Hand. In Sirat Khatam al-Nabiyin hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib darüber geschrieben: Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam traf ihn alleine, und er berichtete ihn über Yasrib, und alle machten das Bett an seiner Hand. Das war der Grundstein für den Islam in Medina. Bis dahin war der Dschihad mit dem Schwert noch nicht geboten worden, und der heilige Prophet Islam nahm das Bett mit den Worten, mit denen er den Frauen das Bett abnahm nach dem Dschihad, nämlich: Wir werden Gott als einen anerkennen, keinen Götzendienst machen, nicht stehlen, keine Unzucht begehen, wir werden nicht töten, wir werden keinen verleumden und werden sie in jeder guten Sache gehorchen. Nach dem Bett
sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wenn ihr mit Aufrichtigkeit bereit seid, wenn du mit Aufrichtigkeit bereit bist, dies zu erfüllen, wirst du das Paradies bekommen. Und wenn du Schwäche zeigst, dann wird Gott selbst entscheiden. Er wird tun, was er möchte. Dieses Beit ist als Uqba Ula bekannt, denn der Ort, bei dem dieser treue Schwur genommen wurde, hieß Aqba, zwischen Mekka und Mina. Aqba bedeutet hoher Berg. Hazrat Abu Haysam gehört zu den 6 Personen, die nach Mekka gingen und den Islam annahmen und nach Medina kamen und den Islam verbreiteten. Über ihn gibt es eine Überlieferung, dass er der erste Ansari ist, der nach Mekka ging und den heiligen Propheten sallallahu traf. Er war bei der Uqba Ula Beit dabei und alle sind sich einig, dass auch beim zweiten Beit, als der heilige Prophet von 12 von 70 Gefährten auswählte, war er auch einer von ihnen. Nuqaba bedeutet diejenigen, die Wissen und Fähigkeiten besaßen und zu Führern gemacht wurden. In einer Hadith-Überlieferung heißt es, dass während der Beit Aqba Hazrat Abu Haysam sagte: O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, zwischen uns und anderen Stämmen gibt es einige Verträge. Wenn wir den Islam angenommen haben und ihnen gehören werden, dann werden wir das tun, was wir sagen über diese Verträge. Abu Haysam sagt, dass er zum heiligen Propheten sagte: Ich möchte eine Bitte an Sie wenden. O Prophet Allahs, jetzt gehören wir Ihnen. Wenn Allah Ihnen hilft und Sie Sieg erhalten, dann gehen Sie nicht zurück zu Ihrem Volk und verlassen uns traurig zurück. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam lächelte und sagte: Dein Blut, euer Blut ist mein Blut. Ich gehöre euch und ihr gehört mir. Wer euch bekämpft, bekämpft mich. Und wer sich mit euch versöhnt, der versöhnt sich mit mir. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, nach der Auswanderung von Mekka, hatte er eine Bruderschaft zwischen Usman und Abu Haysam errichtet. Hazrat Jabir bin Abdullah berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu einem Ansari ging und mit ihm war auch ein Freund. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu ihm: Wenn ihr Wasser habt, das heute Nacht in einem Gefäß war, dann gebt mir, sonst werden wir hier Wasser trinken. Dort gab es ein fließendes Wasser. Und dieser Mensch war im Garten und sagte: O Prophet Allahs, ich habe Wasser von der Nacht, kommen Sie zur Hütte. Dieser Mensch, Abu Haysam, ging mit dem heiligen Propheten, seinem Freund, dorthin und nahm ein Gefäß und gab ihm Wasser. Und dann nahm er eine Ziege und gab Milch. Der heilige Prophet trank und der Freund trank. Das wird in Bukhari überliefert. In einer Überlieferung heißt es, dass Jabir bin Abdullah überliefert, dass Hazrat Abu Haysam bin Atiyya al-Han Essen für den heiligen Propheten vorbereitete und den heiligen Propheten und seine Gefährten einlud, und als alle gegessen hatten, sagte der heilige Prophet zu seinen Gefährten: Gebt ihm einen Lohn. Die Gefährten fragten: Welchen Lohn sollen wir ihm geben? Der heilige Prophet sagte: Wenn jemand irgendwo bei jemandem isst und Wasser trinkt, dann soll er für ihn beten. Das ist ein Lohn für ihn. Das sind hohe moralische Werte, die für alle Muslime wichtig sind. Hazrat Abu Huraira überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in einer solchen Zeit das Haus verließ, als niemand eigentlich das Haus verließ und niemand jemanden traf. Und dann kam Hazrat Abu Bakr zu ihm
Der heilige Prophet fragte ihn: O Abu Bakr, was hat dich hierher gebracht? Und er sagte: Ich bin gekommen, um den heiligen Propheten zu treffen und sein Gesicht zu sehen und Frieden zu schicken. Dann kam auch Hazrat Umar und der heilige Prophet fragte: O Umar, was hat dich hierher gebracht? Umar sagte: O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, Hunger hat mich hierher gebracht. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich habe auch etwas Hunger. Und alle gingen zu Hazrat Abul Haysam Ansari, zu seinem Hause. Er hatte Ziegen und Dattelpalmen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fand ihn zu Hause nicht vor. Er sagte zur Frau von Abu Haysam: Wo ist dein Mann? Sie sagte: Er ist gegangen, um süßes Wasser zu holen. Nach einer gewissen Zeit kam Abu Haysam mit Gefäßen zurück und legte diese beiseite und umarmte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und wollte alles dahin geben und sagte: Meine Eltern seien ihnen gewidmet. Also Abu Haysam ging mit allen dreien zu seinem Garten und legte das Tuch aus und ging zum Garten und holte viele Datteln und ganze Zweige von Datteln, sowohl reife als auch unreife Datteln. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Abu Haysam, warum hast du nicht nur reife Datteln geholt? Warum hast du den ganzen Zweig geholt? Er sagte: O Prophet Allahs, ich wollte, dass sie selber auswählen, die reifen Datteln und diese nehmen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr und Hazrat Umar aßen Datteln und tranken Wasser. Danach sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Ich schwöre bei Gott, das sind die Güteerweisungen, Gunsterweisungen von Gott, über die du gefragt werden wirst, also Wasser, kaltes Wasser und Datteln. Und Abu Haysam wollte Essen zubereiten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Schlachte keine Ziege, die Milch gibt. Dann schlachtete er ein Ziegenkind und gab es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und alle aßen es. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Hast du einen Diener? Hazrat Abu Haysam sagte: Nein. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Wenn ein Sklave kommt, komm zu mir. Und dann gab es 2 Sklaven, Kriegsgefangene, die kamen. Hazrat Abu Haysam kam zu ihm. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Nimm einen, der dir gefällt. Hazrat Abu Haysam sagte: O Prophet Allahs, Sie mögen für mich aussuchen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Wenn jemand um Rat gebeten wird, dann ist er ein Vertrauenswürdiger. Das ist auch wichtig für alle. Derjenige, der um Rat gebeten wird, soll immer guten Rat geben. Dann sagte er: Nimm diesen Diener, denn ich habe gesehen, dass er gebetet. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte also, dass er ein Gottesdiener ist, ein frommer Mensch ist. Dann sagte er: Behandle ihn gut. Hazrat Abu Haysam ging zu seiner Ehefrau zurück und sagte, was der heilige Prophet ermahnt hatte. Und sie sagte: Du wirst das nicht erfüllen können, was der heilige Prophet dir gesagt hat, nämlich, dass du ihn gut behandeln sollst. Sie war eine Frau und hatte auch keinen Sklaven oder keinen Diener. Und das ist dieser Glaube. Sie sagte: Wirst du das überhaupt erfüllen können, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dir gesagt hat? Du sollst ihn befreien am besten. Dann kannst du es erfüllen, was der heilige Prophet gesagt hat. Also Abu Haysam befreite ihn. Das war der hohe Rang der Gefährten. Hazrat Abu Haysam war während Ghazwai Uhud, Khandaq, Badr mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dabei. Bei der Ghazwa von Muta. Nach dem Märtyrertum von Abdullah bin Rawaha hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn geschickt, um abzuschätzen, wie viele Datteln da sind. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach seinem Tode
Als Hazrat Abu Bakr ihn schickte, um Datteln auszuwerten, sagte er kann nicht gehen. Hazrat Abu Bakr sagte, du tatest dies doch für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und Hazrat Abul Hassam sagte, ich tat dies für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Als ich zurückkam nach der Schätzung, betete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam für mich. Und er wurde emotional. Hazrat Abu Bakr schickte ihn also nicht dorthin. Das waren die Emotionen, die er zeigte. Aber das waren Menschen, die immer gehorsam waren, die nie ungehorsam waren. Wenn Hazrat Abu Bakr ihn anwies, dann hätte es nicht sein können, dass er nicht gehen würde. Und Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu bat ihn nicht ein zweites Mal, und es zeigt, dass Hazrat Abu Bakr auch verstand, dass er emotional ist und ihn deswegen nicht dazu den Auftrag gab. Hazrat Umar schickte zu ihm solche Menschen, die seinen Boden schätzten. Hazrat Abul Hassam schickte Hazrat Abu Bakr und Hazrat Zaid bin Sabit und einen anderen Gefährten zu den Khaybar-Bewohnern, die den Boden und die Datteln schätzten. Und Hazrat Umar gab ihnen die Hälfte des Betrags, über 50.000 Dirham. Hier ging er dorthin, hier war er nicht mehr emotional, weil einige Zeit vergangen war. Auch über sein Assalamu alaikum heißt es, eine Überlieferung über Abul Hassam. Er berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wer Assalamu alaikum sagt, er bekommt 10 Löhne gut geschrieben. Assalamu alaikum wa rahmatullah 20. Und Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wer dies sagt, der wird 30 fromme Taten gut geschrieben bekommen. Über den Tod von Abul Hassam gibt es verschiedene Überlieferungen. Einige sagen, dass er während der Zeit von Hazrat Umar starb. Andere sagen, dass er 20 oder 21. Hijra starb. Andere sagen, dass er bei dem Genghis Safin von Hazrat Ali aus bekämpfte und dort starb. Das waren die Gefährten, die für uns Vorbilder zeigten. Möge Allah ihre Ränge erhöhen. Nach dem Jumma-Gebet werde ich 2 Janaza Reib verrichten. Das erste Janaza ist von Sahib Zada Mirza Majid Ahmad Sahib, Sohn von Sahib Zada Mirza Bashir Ahmad Sahib. Er ist am 14. August im Alter von 94 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hatte eine Herzoperation im Jahr 2000 in den USA, dann einen Schlaganfall und er war im Bett und konnte nicht aufstehen. Am 18. Juli 1924 wurde er als Sohn von Mirza Bashir Ahmad Sahib und Sarwal Sultana Begum Sahib in Qadian geboren. Er lernte in Qadian Talim al-Islam High School, machte er einen Realschulabschluss. Im Jahre 1949 ging er nach Government College Lahore und machte Master in Geschichte. Als er dies bestand, hatten die Menschen gratulierten Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib und er bedankte sich und schrieb, die Gemeinschaft der Gläubigen unterstützt sich gegenseitig bei frohen und bei traurigen Anlässen und unterstützt sich gegenseitig. Das ist das Zentrum der Jamaat. Dann sagt er, aber ich möchte meine Freunde bitten, dass sie auch beten, dass Allah
Aziz Majid Ahmad nicht nur oberflächliches Wissen gibt, sondern auch wahres Wissen gibt und auch die Möglichkeit gibt, das in die Praxis umzusetzen. Denn das ist das Ziel unseres Lebens. Mirza Majid Ahmad Sahib, am 7. Mai 1944 machte er Waqf und lernte auch weiter. Im Dezember 1949 ging er in die Jamiat al-Mubashirin und Juli 1954 machte er Abschluss in der Jamia. Er heiratete am 28. Dezember 1950 Sahibzadi Qudsiya Begum. Hazrat Khalifatul Masih Sani Radhiyallahu anhu leitete das Nikah. Seine Tochter ist Nusrat Jahan Sahiba, die Frau von Mirza Nasir Ahmad Tariq, Frau von Mirza Nasir Ahmad Tariq, und Mirza Mahmud Ahmad ist sein Sohn. Durus Amin ist seine Tochter. Mir Mahmud Ahmad Sahabs Schwiegertochter. Dann war sein Sohn Mirza Ghulam Qadir Shahid. Mirza Ghulam Qadir Sahib Shahid. Und seine Ehefrau Anton Nasser, Sayyid Mir Daud Ahmad Sahibs Tochter. Faiza Sahib ist auch ihre Tochter. Sayyid Mudassir Ahmad Sahibs Frau, er ist auch Waqf Zindagi. Im Juli 1954 wurde Sahibzada Mirza Majid Ahmad Sahib, machte er Shahid, und 1954 wurde er als Lehrer eingesetzt in Lahore. 1956 wurde er durch Tariq Jadid Kumasi in Ghana als Principal geschickt. Am 24. Dezember kam er nach Pakistan zurück. April 1964 ging er wieder in Talim al-Islam College. Als es verstaatlicht wurde, im April 1975, nach der Privatisierung, trat er den Rücktritt an und sagte, ich bin Waqf Zindagi, und ging in die Anjuman. Im Juli 1975 wurde er als Naib Nazir Talim eingesetzt. 1976, als Hazrat Khalif Salis nach USA und Europa ging, war Mirza Majid Ahmad Sahib als Privatsekretär dabei. 1978 wurde er als Naib Nazir eingesetzt und 1984 ging er in Rente. Sein Schwiegersohn Sayyid Mudassir Ahmad sagt, dass er auch Sirat al-Mahdi zum Teil ins Englische übersetzt. Er war ein Wissensmensch, und als Nuqta Nazar hat er verschiedene Artikel veröffentlicht. Ich habe auch gesehen, dass er viel Zeit in der Bibliothek mit Büchern verbrachte. Seine Schwiegertochter Mirza Ghulam Qadir Shahids Witwe schreibt, Anton Nasser, ein sehr liebenswürdiger Mensch, der seine Kinder auch sehr liebte, aufrichtiger und offener Mensch. Er hatte auch die große Fähigkeit, dass er mit jedem Menschen wie ein Freund war, auch mit Groß und Klein, auch mit Kindern und Älteren und Jugendlichen. Sie schreibt, als Ghulam Qadir Shahid verstarb, den Märtyrertod, war er sehr, sehr geduldig. Und nach dem Märtyrertod war Mirza Majid Ahmad Sahib und seine Ehefrau immer bekümmert um die Kinder von Ghulam Qadir Shahid. Er hatte lange Zeit in Krankheit verbracht und immer mit Geduld. Er hatte nie Zorn gezeigt, war immer sehr aufrichtig. Auch die Angestellten behandelte er immer sehr gut. Sein Schwiegersohn Mirza Nasir Ahmad Sahib schreibt, Mirza Majid Ahmad Sahib hatte ein sehr großes Wissen und hatte immer sehr gute Vorschläge
Und das, was richtig war, das sagte er immer. Möge Allah mit ihm Vergebung und Barmherzigkeit zeigen und seinen Kindern die Kraft geben, seine guten Werke fortzuführen. Und mögen sie immer mit dem Khilafat und der Jamaat verbunden bleiben. Das zweite Janaza ist von Sayyida Nasim Akhtar Sahiba, Muhammad Yusuf Sahibs Ehefrau aus Zilla Sheikhupura. Am 27. Juli 2018 verstarb sie. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Der Gefährte Wali Muhammad Sahib war ihr Großvater. Ghazi Muhammadin Sahib war ihr Vater. Nach der Teilung Indiens und Pakistans ging die Familie von Qadian nach Rabwa. Nach der Hochzeit ging sie in ein Dorf und hat der Jamaat gedient in verschiedenen Ämtern. Sie war Sadr Lajna in ihrer Jamaat, Majlis, betete immer, Tahajjud machte sie immer, kümmerte sich um die Armen, um die Nachbarn, war eine einfache Frau, sehr aufrichtig. Rezitierte immer den Heiligen Koran mit der Übersetzung, hatte die Gewohnheit, darüber nachzudenken und setzte dies immer um. Lehrte den Kindern den Heiligen Koran. Und viele Kinder haben, Ahmadis und Nicht-Ahmadis, haben von ihr den Koran gelernt. Als ihr Sohn, der ein Muallim in Mali ist, Muballigh ist, als er nach Mali ging und Ebola sich verbreitete in Westafrika, hatte ein Nicht-Ahmadi zu ihr gesagt, sie sollten ihren Sohn zurückholen, weil Ebola sich dort verbreitet. Und sie antwortete sofort, ich habe meine beide Söhne, beide sind Waqf, Murabian, ich habe nach vielen Gebeten sie gewidmet und die gehören jetzt Allah. Ich sorge mich nicht darum, wo Allah wie mit ihnen ihre Dienste nimmt. Ich bin stolz, dass Allah ihnen die Kraft gibt zu dienen. Und sie sagte ihren Kindern immer, wenn Allah ihnen euch die Möglichkeit gegeben hat zu dienen, dann solltet ihr immer treu sein Gott gegenüber und eurem Waqf gegenüber. Sie war Musia, Nasser Ahmad Muballigh Silsila und Sir Mahmud Sahib ist Murabi Silsila in Pakistan, sind seine Söhne. In Mali, der Sohn in Mali konnte nicht an ihrem Janaza teilnehmen. Möge Allah auch ihm Geduld geben und die Ränge der Verstorbenen erhöhen und den Kindern die Kraft geben, ihre guten Werke fortzuführen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.